Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play The Inner World auf Schweizerdeutsch. So, okay, wo sind wir geblieben stehen? Genau, letztes Mal haben wir ja erfolgreich können den Schlüssel backen mit den Zutaten, die wir gebraucht haben, und haben es jetzt geschafft, dass wir alleine da in die Windkapelle sind gekommen, dank dem Schlüssel. Und ja, genau, was habe ich gesagt? Ich habe gesagt, wir schauen, ob wir da irgendetwas machen können, ob da irgendein Tor aufgeht oder so, das weiß ich nicht, aber das sehen wir jetzt. Und zwar hat es nämlich da oben wie Noten gehabt. Kann man da irgendwie noch ein bisschen näher her? Hä, das ist doch irgendwie gegangen. Genau, dort oben, bei diesen Ringen. Wenn man die ein bisschen genauer anschaut, dann sollte das doch wie Noten Seltsames sein. Gebilde. War es das, was Lauras Vater meinte? Das sieht fast aus wie die Skizze im Empfang. Ja, genau. Das ist genau das, was ich gemeint habe. Und jetzt können wir dann nämlich schauen, okay, zuerst das 1, dann das. Also, dass wir das da können, okay, das wäre das erste Loch der Flöte, das zweite und das vierte, das dritte. Boah, wie kann ich mir das alles merken? Okay, 1, 2, 4, 3. 1, 2, 4, 3. Dann haben wir 2, 3, 1, 3, 1. 2, 3, 1, 3, 1. 1, 2, 4, 3. 2, 3, 1, 3, 1. Das kann ich mir, glaube ich, so nicht merken. Das ist gerade ein bisschen viel. Ah, wir können die Flöte von hier aus spielen. Das ist ja super. Okay, das sollte es gehen. Nämlich. Genau. Das war ein bisschen kurzer Ton gewesen. Nachher wäre das in dem Fall. Nachher hätten wir hier. Wäre hier. Nachher da. Und nochmal hier. Wow, schau mal. Deine Nasenmusik hat sie zum Leuchten gebracht. Mach das nochmal. Okay, was passiert jetzt? Oh, schön. Ah, das Fass! Es erwacht. Wow. Okay. War ich das etwa? Oh, Ja. Flötennase, du hast es geschafft! Ah, da unten drinnen sollte jetzt Murmeln? irgendwie wie ein. Was sollen wir denn mit Murmeln? Oh. Okay. Oh. Schau dir das an. Oh. Okay. Conroy muss sie gebaut haben. Nicht Okay, Conroy. Okay. Es gibt nur einen Asposer, der sowas bauen kann. Mein Vater muss hier irgendwo sein. Du brauchst keine Angst haben. Was? Oh, er muss hier irgendwo Ja. stecken. Ich muss zu ihm. Laura Warte, hat doch was soll nie ich denn Angst. ohne dich machen? Nimm das hier. Ein Zettel? Aber was soll ich? Viel Glück! Laura? Ich glaube, sie ist zu diesem großen, bedrohlich aussehenden, von Wachen umzingelten Gebäude gerannt. Toll. Okay, also es geht hier wirklich eine riesige Verschwörung ab. Also wir haben schon gewusst, dass Conroy irgendetwas im Schild führt. Aber dass so Conroy hinter diesen ganzen Basilen steckt. Oder eben, je nachdem, wahrscheinlich kann so nur Laura als Bär bauen, so wie es tönt hat. Okay, da geht viel mehr ab, als ich mir eigentlich gedacht habe. Krass, okay. Jetzt schauen wir doch als erstes mal Lauras Notiz an. Da steht drauf: Hey, schau mal da drüben. Warum hat Laura mir den Zettel gegeben? Hey, schau mal da drüben. Okay. Okay, I don't get it. Müssen wir vielleicht jetzt auch noch nicht checken. Jedenfalls, Leute, boah, da geht viel ab. Da geht hure viel ab. Kurbelkasten, da brauchen wir sicher etwas zum Kurbeln. Dieser Kurbelkasten und die Flagge haben irgendwas miteinander zu tun. Ich weiß nur noch nicht, was. Ja, sehr wahrscheinlich kannst du die Flagge rauf oder runter Dings nehmen, aber ich glaube, da brauchen Wo wir ist die etwas. Kurbel? So Genau. funktioniert das nicht. Mal noch die Flagge anschauen. Conroy hat sich tatsächlich seine eigene Flagge erschaffen. Er ist größenwahnsinnig. Oh, Conroy. Er ist grössenwahnsinnig, Ich komme okay. nicht dran. Wenn du das meinst, ist das in dem Fall auch so. Mal da irgendwie. Mechanischer Basil. Untersuchen, wollte ich das schon? Bin ich da Es nicht ist zu nah? wirklich eine Maschine. Conroy schreckt einfach vor nichts zurück. Warum habe ich ihn all die Jahre nicht durchschaut? Es bedeutet, Tja. dass Conroy entweder der brillanteste Lügner Asposiens ist oder ich einfach ein Riesenidiot. Nein, es lag an Conroy. Definitiv. Wir sind niemals schuld. Es ist immer irgendjemand anderes schuld. Genau, okay. Ausrufezeichen, what? Okay, jetzt erstmal noch. Ja, jetzt geht's da ein bisschen harzig mit dem Punkt. Tunnel. Der Schacht führt zum Windbrunnen der Ruine. Jawohl. Schild. Da steht „Achtung“ in großen Holzbuchstaben. Holzbuchstaben, das heisst, vielleicht können wir das Ausrufezeichen sogar echt mitnehmen. Ich bekomme es so nicht ab. Aber ich will dieses Ausrufezeichen. Okay. Wir wissen zwar noch nicht, für was dass wir es brauchen, aber er will es. Das heisst, wir werden es sehr wahrscheinlich brauchen. Okay. Trichter? Da ist ein Filter drin. Und er ist bis zum Rand mit Kaffeepulver gefüllt. Okay. Kaffeekanne. Können wir die Da ist mitnehmen? nichts drin. Da gehört Kaffee rein. Da muss auch zuerst in dem Fall Kaffee rein. Okay. Jetzt mit dem Dude da hier wollen wir auch nicht reden. Das wäre irgendwie doof. Eine Mechanikerwache. Hoffentlich entdeckt sie mich nicht. Obwohl das auch dann unwahrscheinlich wäre, wenn sie keinen Bauplan vor der Nase hätte. Ja, sie peilen nicht so viel. Sie peilen nicht so viel. Knie, okay. Kugelförmiges Bauteil, okay. Wache. Motorraum. Ich glaube, das hier ist der Motorraum. Motorraum, okay. Ein bisschen andere Aussprache als ich. In dem Fall ist es, glaube ich, mal an der Zeit, dass wir. Also dort hinten ist noch der Inbusschlüssel. Der ist, glaube ich, brauchbar für die Kurbel dort hinten, dort bei der Flagge. Jedenfalls, Leute, ich habe herausgefunden, ich habe immer gemeint, es heisst Imbusschlüssel mit M, wie Melanie, Markus, weiß nicht was. Aber es ist N. Inbusschlüssel, also my whole life was a lie. Jesus, okay. Now I'm awakened und jetzt weiss ich etwas mehr über die Welt. Nein, okay. Tun wir doch gleich mal noch schauen, was passiert, wenn wir da versuchen, mit dem zu reden. Ich weiss zwar nicht, ob das eine schlaue Idee ist, aber let's go for it. Hallo? Oh. Wer da? Okay, er checkt's nicht. Er checkt's nicht, wo er das nicht wegnimmt. Also mal das Knie, mal wegen dem Knie fragen. Was ist mit eurem Knie? Habt ihr euch verletzt? Was? Ach, das. Alte Wurzelballverletzung. Einer der Jungs von den Marschierwachen hat mich kurz vor dem Tor weggegrätscht. Meine Sehne hat sich aufgerollt wie ein Jojo. Au. Oh, Au, ja. Seitdem ist mein Knie angespannt wie eine Sprungfeder. Ah, das tönt schmerzhaft. Okay, was Basil. baut ihr hier eigentlich? Das sieht aus wie ein Basil. Findest du? Oh, danke. Ich habe auch schon über einen Namen nachgedacht. Achtung. Wie findest du Pompadius Reus? Zu dramatisch? Was? Was ist mit all den anderen Basilen? Das ist schon fast eine ganze Armee. Für die habe ich mir noch keinen Namen überlegt. Aber Conroy wollte sie alle das Bataillon der Zerstörung nennen. Oh, das Bataillon der Ich finde das Zerstörung. auch langweilig. Ich meine, wo bleibt da der Subtext? Okay. Ja, well. Flagge? Hinten hängt so eine komische Flagge. Ich habe so eine noch nie gesehen. Was bedeutet sie? Das ist die neue offizielle Fahne der Rechtschaffenheit. Abt Conroy hat sie selbst entworfen. Oh ja, ich erinnere mich. Kunst war ein Hobby von Conroy. Er war sehr kreativ beim Thema Foltermethoden. Okay. Danke für die Auskunft. Ich helfe doch gern. Sehr freundlich, der Herr hier. Kugelförmiges Bauteil. Kann ich das haben? Mitnehmen? Nein, das brauche ich noch. Glaube ich. Okay, können wir es mal untersuchen? Das runde Bauteil liegt genau vor dem rechten Fuß der Wache. Knie, tun wir das mal noch untersuchen? Das Knie der Wache. Ein ganz schön muskulöses Bein. Da ist ein Pflaster drauf. Sieht aus wie eine Zielscheibe. Wo ist eigentlich Laura? Eine Zielscheibe, okay, amazing, amazing. Bevor wir interagieren mit dem Knie, falls wir überhaupt schon können, wollte ich noch schnell da schauen. Ein Inbusschlüssel, sehr praktisch. Okay, ich weiss gar nicht, haben wir den Inbusschlüssel schon? Kann ich das haben? Nope. Oh oh. Oh. Oh oh. Nein, das dürfen nur Mechanikerwachen benutzen. Und du siehst nicht aus wie eine Mechanikerwache. Ach so, tut mir leid. Kein Problem. Ich vergesse auch immer, warum ich hier bin. Okay. In dem Fall mal mit dem Knie noch interagieren. Das lasse ich ihm, sonst kann er nicht mehr gehen. Okay, leider können wir ihm keinen Schmerz zubereiten. Okay. Aber die Bilder dort... Anschauen mal. Vielleicht können wir eins von denen mitnehmen und er hat das Gefühl, wir sind so eine Mechanikerwache und können vielleicht mit dem austricksen. Okay, was steht da? Okay, der ganz links. Er liebte das Bier, er liebte die Frau, er liebte auch Asen, Mechaniker, Wache. Das kann man auch nicht mehr lesen, okay. Aber das ist einmal eine Mechanikerwache. Heisst, vielleicht können wir das dann wegnehmen. Nachrufplan. Ah, er liest wahrscheinlich sogar vor. Bier, ja. Er liebte die Frau. Er liebte auch Arsen. Mechanikerwache. Den Rest kann ich nicht entziffern. Okay, es kann er auch nicht entziffern. Okay, schade. Wachenbild. Stark wie nie gesehen. Bauchmuskeln wie ein Brett. Sah er nicht den Schacht? Marschierwache 10, Violett 8. Was? I don't get it. Es reimt sich, aber I don't get it. Er trug Hüte aus Papier. Er ließ sich gern nackt anschauen. Sie schnappten ihn in der Nacht. Rumstehwache 4, Braun 8. Okay. Rumstehwache 4, Braun 8, okay. Können wir das mehr? Also, ich glaube, das Einzige, was wir können, ist das Losen. Das löst sich schon an der Seite. Das ist cool, okay. Nice, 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 nice. In dem Fall haben wir jetzt hier so ein Plakat gesnitcht. Können das wir das kann ich nicht Kann man nicht verwenden, was passiert, wenn wir noch schnell Eine Wache anschauen? Wie jede andere. Sieht aus wie die Wache neben ihm und wie die Wache neben ihm. Und das Letzte wahrscheinlich sagt er etwa das Gleiche. Wie jeder. Ja. Okay, aber jedenfalls können wir jetzt auch dem Dude der folgen, dass wir die Mechanikerwache sind. Wir schauen mal, ob wir das vielleicht sogar noch kombinieren mit der Conroy-Puppe. Das wird nicht klappen. Nope. Also, dann gehen wir mal mit diesem Bild hier zur Wache. Ah, jetzt hätte ich es gehabt. Oh mein Gott. Muss ich wieder alles durchscrollen. So. Ha. Mechanikerwache hier, Kumpel. Kann ich mir was von deinen Sachen leihen, Kollege? It works, oder? Das muss funktionieren. Ich lass mich doch nicht verschaukeln. Du bist doch eine der Aussichtswachen, die nie was zurückbringen. Nenn mir deine Mechanikerwachenkennung. Oh. Ah. Oh. Okay. Er liebte das Bier. 4 Bier. Okay. Hey, Moment. Die Kennung hat 3 Teile. Ja, Klar, ich wollte gerade die den Frau. zweiten Teil sagen. Frau wird wahrscheinlich. Ah, jetzt haben wir dort unten wieder Text eingeblendet. Frau reimt sich noch auf Braun. Ah ja, das ist eine gute Farbe. Total unterschätzt. Und Der Arsen. dritte Teil? Arsen. 10. Braun 10. Braun 10. Maybe? Hältst du mich für vollkommen bescheuert? Als wäre das eine Mechanikerwachenkennung. Ja, okay, Ich okay. kenn doch die Kennungen. Okay. Wie kann jemand so komplizierte Zahlen auswendig, aber seine Schnürsenkel nicht allein zubinden? Wenn man mal mit Klettverschlüssen angefangen hat, kann man einfach nicht mehr aufhören. Ja, true. Absolut wahr, okay. Jetzt schauen wir schnell, ob da, wenn wir da nochmal hergehen, ob das A dort unten der Text weggeht. Und sonst gehe ich dann schnell zurück ins Menü, aber jetzt ist er einmal schon weg. Das heisst, er ist immer noch da. Okay, ich gehe nirgends schnell zurück ins Menü. Aber jetzt lesen wir zuerst schnell. Er liebte das Bier. 4. Er liebte die Frau. Blau vielleicht. Ja, 4 blau. Er liebte auch Arsen. Okay. Gesehen. Wache 10. Brett. Violett. Schacht 8. Papier 4. Anschauen braun. Nacht 8. Okay. Bier 4. Frau blau. Und Arsen 10. Also 4 blau 10. Das muss es sein. 4 blau 10. Das muss es sein. Das muss es wirklich sein. Okay. Aber bevor wir das machen, gehe ich noch schnell zurück ins Menü, dass wir da den Text nicht mehr haben. Zack, und da bin ich schon wieder. So, schön wäre es gewesen, wenn ich nur ins Menü hätte müssen. Ich musste wieder mal das ganze Spiel beenden, dass der Text ist weggegangen, wo auch im Hauptmenü ist der Text vorhanden war. Okay. Wache. Hier. Okay, was haben wir noch gesagt? 4 blau 10, oder? 4 blau 10, ja genau. Mechanikerwache hier, Kumpel. Bla bla bla, bla bla kann ich bla. Ja, das haben wir alles schon. Das kennen wir alles schon. Ich lass mich doch nicht, du bist. Ja. 4 blau 10. Okay. 4. Hey, Moment. Ah, Nachher blau. Warum bin ich eigentlich auf braun gekommen? Frau braun, Frau blau, logischerweise. Ah ja, das ist eine gute. Und der dritte. Das wäre einfach noch 4 blau 10. Das muss funktionieren. Ach ja? Ist ja witzig. Ich dachte, du wärst tot. Na dann, bedien dich. Ich habe eh keine Ahnung, wozu das gut ist. Aber zurückbringen. Ja. Sehr nice. Okay. Das ist mal sicher da der Inbusschlüssel. Mechanikerwache 4 blau 10 hier. Ich nehme das hier mal mit, ja? Was hast du da? Ich weiß nicht genau. Okay, nimm mit. Okay. Sehr nice. Er weiß gar nicht, was es ist. Jetzt snitchen wir einfach alles ein. Klarlackeimer. Okay, take it. Mechanikerwache 4 blau 10 hier. Kann ich den Eimer mit dem Klarlack haben? Von mir aus. Ich habe keine Sehr Ahnung, nice. wozu man das braucht. Aber zurückbringen. Jawohl. Und dann einfach noch kugelförmiges Bauteil. Kann ich das haben? Nein, das brauche ich noch. Glaube ich. Okay, das kugelförmige Bauteil, das... Ich bin schon auf dem gewesen, oder? Nein. Jawohl, okay. In dem Fall funktioniert das nicht. Aber wir haben jetzt den Inbusschlüssel und den Klarlackeimer. Dann gehen wir jetzt doch mal da den Inbusschlüssel reinmachen. Der muss ja fast passen. Voilà. Tada! Jetzt sollte man dem Ding können drehen. Und die Flagge ist drunter. Flagge mitnehmen. Sehr schön. Komm her, jetzt kleine vielleicht. Flagge. Dein Job ist gerade wesentlich interessanter geworden. Jetzt vielleicht die Flagge mit dem Klarlack kombinieren, wäre wahrscheinlich wie das offensichtlichste. Das möchte ich nicht lackieren. Okay, das wollte er nicht lackieren. Okay, well then. Dann bleiben wir mal bei dem, was wir jetzt haben. Was wir natürlich noch können, ist in den Kaffee, in die Trichter den Klarlack reinleeren. Und dort unten Kaffee zu machen, für was dass wir den Kaffee aber brauchen, oder eben die Mischform, das Mischzeugs dort drin, habe ich keine Ahnung. Aber seems to work. Kaffee ist fertig. Okay. Wir haben jetzt einmal schwarzen Lack. Können wir dem Dude hier Kaffee anbieten, der gar kein Kaffee ist, sondern schwarzer Lack? Willst du Kaffee? Nein, danke. Conroy hat doch das Gesetz erlassen, dass man auf der Arbeit keinen Kaffee mehr trinken darf. Okay. Monster. Ja, es gab einen Aufstand mit 25 Toten. Was? 25 Tote? Okay, der Conroy war böse gewesen. Versuchen wir noch die Flagge vielleicht schwarz zu färben. Ich glaube nicht, dass das funktioniert. Okay. Genug umprobiert. Wir gehen mal schauen, was wir sonst da hinten noch finden. Wo es geht denn dort noch weiter? Basilenreihe mal noch Conroy lässt anschauen. Hunderte von ihnen bauen. Ja, das habe ich, glaube, schon mal angeschaut. Aber nein, kann ich sie, glaube, nicht. Ich bin zu klein. Was soll ich denn schon ausrichten? Oh, arme, arme Robert. Also gehen wir doch dort mal in Gang. Da ist irgendwie so ein Enteli auf dem Ladebildschirm. Mit so Hier einem muss Helm, Laura oder? langgelaufen sein. Ich wünschte, ich könnte wie sie über Dächer springen. Aber ich muss meinen Kopf benutzen. Okay. Alarmglocke. Betätigen! Let's go! Ah, Oh, Hämmerchen. hoppla, kaputt. Hoffentlich bricht jetzt kein Feuer aus. Ich muss Laura finden. Okay, wir haben jetzt einmal schon mal ein Hämmerli, das wir vielleicht am anderen könnten. Okay, der Wellensittich gibt immer das Signal, wenn sie soll weiterlaufen. Ach, wie putzig. Irgendjemand hat ihn wie einen kleinen General angezogen. Ein Wellensittich, wir können Oh, mit dem ein reden. Wellensittich. Na, will der Piepmatz ein paar Körner? Für dich immer noch Sergeant Piepmatz. Aber Oh. zu Körnern sag ich nicht nein. Kann man dich denn streicheln? Du kannst mich mal an meinem Pürzel kraulen. Was ist denn ein Pürzel? Die Fragen stelle ich hier. Warum hältst du mich von der Arbeit ab? I don't know. Piepmatz? Wellensittich? Was tut Piepmatz. ihr denn hier? Eine verdammte Pflicht. Wenn ich diese Deppen nicht in Ordnung halte, werden sie einfach stehen bleiben bis... Naja, sie würden einfach stehen bleiben. Okay. Ihr seid ein Wellensittich. Was? Super. Heißt das, ich kann fliegen? Ich meinte nur, dass das ein ungewöhnlicher Job für einen Wellensittich ist. Ja, nicht wahr? Ich habe als Gruppensittich angefangen. Keine schöne Sache. Und meine Kameraden einen nach dem anderen fallen sehen. Oh weia. Im Krieg? Nein, von der Stange. Das kann ich dir zwitschern. Okay. Ihr Was sagst du uns arbeitet über für Conroy? Conroy? Jawohl. Seit 2 Jahren schon. Und verdammt stolz drauf. Okay. Warum? Endlich mal einer, der für Ordnung sorgt. Nicht dieses Wischiwaschi-Zeug ohne Todesstrafe und mit persönlicher Freiheit in diesem ganzen Friedenskram. Ja, furchtbar. Okay. Ja, genau. Der Vogel ist drauf. Wachen hier stehen unter deinem Kommando? Du meinst diese Einheit von hochgeschulten Spezialisten? Feine Jungs. Jeder hat ein besonderes Talent. Okay. Zum Beispiel? Zum Beispiel die Mechanikereinheit, die absolute Elite. Ein paar von diesen Teufelskerlen können sich sogar allein die Schnürsenkel zubinden. Oder die Marschwachen. Was diese Jungs wegmarschieren, solange kein Hindernis ihren Weg kreuzt. Wie zum Beispiel eine Tür. Oh Gott, sie sind so dumm. Danke für das Gespräch. Oh, werd nicht sentimental, Junge. Okay. Okay. Mit dieser Wache reden wir jetzt nicht. Aber sehr wahrscheinlich ist das Ding, dass wir einfach mit dieser Wache da mitlaufen und die peilen dann eh nichts. Wenn wir... Ah, nein. Das war knapp. Nein, Puh, ich kann nicht das war draufstehen. knapp. Fast hätten sie mich gesehen. Okay, ich kann nicht drauf stehen. Aber wir haben jetzt. Oh, was haben wir da unten? Abgrund. Sieht verdammt tief aus. Ist auch verdammt tief. Abgebrochener Dieser Steg. Weg führt direkt in den Abgrund. Okay, und mit dem Nein, so interagieren. So verzweifelt bin ich Nein, nicht. so verzweifelt bin ich noch nicht. Okay. Und beim abgebrochenen Damit Steg. kann man nichts machen. Jawohl, okay. Aber wir haben jetzt ein Hämmerli und das könnte sehr wahrscheinlich auf dem anderen sein Knie. Könnten wir das auf dem anderen sein Knie tätschen. Was zwar nicht gerade sehr freundlich ist, aber wenn es muss sein, dann tätschen wir dieser Wache eins. Ich meine, sie unterstützen den Conroy und Conroy ist scheiße und darum Hämmerli für ihn. Und macht doch Sinn, oder? Das Hämmerli. Dr. Robert ist da. Also, dann testen Oh wir Gott. doch mal die Kniefunktion. Oh. Aua. Das wird. Au! Okay. Das Knie funktioniert super. Was haben wir jetzt da? Ausrufen. Ah, das ist nur für, dass wir das Ausrufezeichen bekommen. Okay, aber ich habe keine Ahnung, was wir mit dem machen können. Lauras Notiz. Das kann ich nicht ver. Dort steht. Da steht drauf: Hey, schau mal da drüben. Warum Ja. hat Laura mir den Zettel gegeben? Was neue Idee könnte sein, dass irgendwie an die Fahne hängen, dass dann die Wache irgendwie irgendwo her schaut. Dass sie irgendwie abgelenkt ist, dass wir vielleicht in den Motorraum dort können. I don't know. Aber, so wie es aussieht, können wir hier nichts mehr machen mit dieser Flagge dort, okay, mit dem Fahnenmast sozusagen. Ja. Aber ich glaube auch, wir haben für die Folge jetzt mal genug gemacht für heute und würde sagen, schauen wir in 3 Tagen weiter, was wir mit diesen Gegenständen, die wir jetzt da bekommen haben, können machen und was wir noch alles Schreckliches über Conroy und seine Crew hier unten werden herausfinden. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!